الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے انشاءاللہ تعالیٰ جماعت احمدیہ برطانیہ کا جلسہ سالانہ Durch die Gnade Allahs wird inshallah die Jahresversammlung der Ahmadiyya Muslim Jamaat Großbritannien ab der nächsten Woche beginnen. Die Gegend, wo Jalsa veranstaltet wird, Hadikatul Mahdi, dort sind die Vorbereitungen sehr weiter gediehen. Die Gäste kommen auch bereits an. Möge Allah alle Gäste, die kommen, um Anteil an den Segnungen der Jalsa zu haben und reisen dafür oder unterwegs sind oder sich auf den Weg machen, möge Allah sie alle beschützen. Und diejenigen, die auf Reise sind, möge Allah auch ihre Reise erleichtern. Möge Allah alle beschützen und wohl zum Ziel bringen. Die Situation der Welt verschlechtert sich sehr schnell. Man denkt auch an die Reisenden, man macht sich Sorgen um sie. Wir beten, möge Allah alle beschützen, nicht nur Ahmadi, sondern jede Person dieser Welt, jeden Menschen in dieser Welt, und dass sie jene Zufriedenheit und jeden Frieden erreichen, für den der verheißene Messias gesandt worden ist. Wie wir wissen, sagt Huzur, es gibt freiwillige Helfer, die mitwirken an der Organisation der Jalsa, und eine Woche vor der Jalsa gebe ich Anweisungen an die Mitarbeiter, Mitwirkenden. Ich werde darüber also einige Worte sagen. Ich werde einige Ermahnungen an die Mitarbeiter, freiwilligen Mitarbeiter richten. Die Dinge, die die Gastfreundschaft betreffen, die haben zu tun nicht nur mit den Mitarbeitern oder mit den Freiwilligen, sondern mit jeder Person, die einen Gast für die Jalsa aufnimmt. Darüber hinaus die Ehre des Gastes und seine Bewirtung und Respekt muss jeder Gläubige auch in einer normalen Situation einhalten. Weil ich aber jetzt in Bezug auf die Gäste der Jalsa sprechen will, deswegen werden meine Ermahnungen sich um die Jalsa drehen. Die Reisenden, die Gäste der Jalsa, wie ich schon sagte, sie kommen wegen der Jalsa, einzig wegen einer religiösen Angelegenheit. Und das sollte auch immer das Ziel derjenigen sein, die zur Jalsa kommen. Und wenn sie mit diesem Ziel also kommen, dann wird die Bedeutung des Gastes um vielfach größer. Der verheißene Messias al-Islam
hat uns besonders खालिस eindringlich ermahnt, an der Jalsa teilzunehmen. Und er hat diese Jalsa als eine Jalsa, als eine Veranstaltung, eine religiöse Veranstaltung bezeichnet इससे und eine, die Segnungen in sich trägt. Deswegen wird diese Jalsa auch sehr wichtig. आने वाले किसी जाती मुफाद के लिए नहीं आते, किसी दुनियावी Die Kommenden के लिए नहीं आते, kommen nicht wegen ihrer persönlichen Interessen, के लिए आता है तो अपने स्वभाव को जाया करता है। बस यहाँ आने वाले मेहमान जिनकी wer also mit einer solchen Absicht kommen sollte, so शोभाजात में sorgt er dafür, करने के लिए dass ihm der Lohn der Teilnahme an der Jalsa nicht angerechnet wird. Also diese Gäste sind keine gewöhnlichen Gäste, कायम कर sondern die Gäste, लपैक कहते हुए अल्लाह ताला die जमा होने वाले मेहमान die Einladung des Imams der Zeit annehmen खाना में शामिल होने के लिए आने वाले मेहमान तो खास तौर पर und die Gäste, die nach England kommen, nach Großbritannien kommen, das sind jene Gäste, से फिक्र से die sich besonders bemühen, बेइंतहा खर्च करके अपनी वसात से ज्यादा खर्च mit viel Ausgaben hierher kommen, दूर दूर से आते die manchmal auch ihre Kraft übersteigen. Und sie kommen aus vielen fernen Ländern. हैं कि ये सफर हर लिहाज से बरकत का मुझे बन जाए। खिलाफत से मोहब्बत Damit diese Reise को यह एहसास दिला रही होती है कि ये सफर खलीफा वक्त से मुलाकात का भी Segnungen in sich trägt. मुख्तलिफ ममालिक से लोग आते Und sie wünschen sich auch, mit dem Khalifa der Zeit zu treffen und alte und neue Ahmadis. हैं। जब मैं खिलाफत से मोहब्बत देखता हूँ Man sieht die Liebe zum Khilafat in ihren Augen, so जज्बात बढ़ते हैं। werde ich dankbar gegenüber Gott. So empfinde ich große Dankbarkeit gegenüber Allah, wie Allah die Liebe zum Khilafat in den Herzen entstehen lässt. Das kann nicht durch die Bemühung eines Menschen passieren. और ये सिर्फ इसलिए है कि Und das ist nur möglich, इस जमाने में weil Allah in dieser Zeit को भेजकर den verheißenen Messias gesandt hat इस्लाम को जारी फरमाया und nach ihm dieses Nizam eingerichtet hat. ताकि इस्लाम की सही Und auch deswegen, की तालीम से दुनिया को रोशनास कराया जाए। इसलिए um die Welt über die richtige Lehre des Islam zu informieren के पैगाम und दुनिया को बताया जाए। die Botschaft der Liebe, die der Islam verkündet, dass sie die Welt diese Botschaft kennenlernt und die Welt erfährt, dass die Frieden der Welt im wirklichen Islam, im wahren Islam liegt. Die Menschen kommen, um diese Worte zu hören, um zu lernen. Und das ist auch der Grund für die Liebe zum Khilafat. Heute, derzeit, जलसे पर होती है in Deutschland kommen auch viele Menschen aus vielen verschiedenen Ländern कि खलीफा वक्त से मुलाकात in großer Zahl, weil sie die Gelegenheit des Treffens mit dem Khalifa wahrnehmen wollen. Und in Großbritannien kommen deswegen so viele Menschen, उठाएंगे weil sie nicht nur von der spirituellen Atmosphäre der Jalsa profitieren und an Erziehungs- und Wissensprogrammen teilnehmen वारिस बनेंगे und Anteil haben an den Gebeten des festen Messias und wir auch mit dem Khalifa treffen können. ऐसा है Also die जो किसी दुनियावी दूसरे दुनियावी रिश्ते में नहीं और इसी बात की Die Menschen zeigen eine Bereitschaft und eine Hingabe, die in keiner weltlichen Beziehung zu sehen ist. Also die Gäste या मेहमानों का मुकाम oder die Stellung der Gäste खास मुकाम ist eine besondere Stellung की अहमियत है। und sie sind wichtig. इसी वजह से इन मेहमानों की खिदमत करने वालों की भी अहमियत Deswegen werden auch jene wichtig oder wichtiger, die diese Gäste bewirten, sich um sie kümmern. अफराद जमात Und wenn sie diese Wichtigkeit verstehen, खिदमत के लिए मेहमानों की खिदमत के लिए अपने आप को पेश करते हैं।
Deswegen stellen sie sich zur Verfügung für die Bewirtung, für die Versorgung der Gäste. Es gibt Menschen, die wichtige weltliche Aufgaben erfüllen in der Welt, aber sie sind bereit, Essen zu kochen oder Brot zu verteilen oder sogar Toiletten sauber zu machen, weil dadurch haben sie Anteil, werden sie Erben von zahlreichen Gebeten. Und das sorgt auch für Tabligh unter den Nicht-Ahmadis. Ein Kind, wenn er zur Jalsaga kommt und Wasser zu den Gästen bringt, dann macht er auch ein Tabligh und er zeigt der Welt, wir sind Leute, die nicht gekommen sind, um Unfrieden zu stiften, sondern wir geben der Welt nicht nur weltliches Wasser, sondern auch spirituelles Wasser. Also die Wichtigkeit des Gastes erhöht auch die Wichtigkeit desjenigen, der die Gäste bewirtet. Also glücklich sind jene Freiwilligen, die Mitarbeiter, die sich um die Gäste kümmern und sich dafür zur Verfügung stellen und dadurch sie auch die Segnungen empfangen. Im Koran hat Allah sehr betont, wie wichtig Gastfreundschaft ist. Es gibt Verse über die Stellung von Hazrat Ibrahim und da wird besonders erwähnt, dass er ein gastfreundlicher Mensch war. Also der Gast, der selbstlos seine Gäste bewirtet und sobald er einen Gast sieht, alle Dinge liegen lässt, sich sofort um den Dienst am Gast kümmert und sich darauf vorbereitet. Solche Leute haben einen Rang in den Augen Allahs, weil sie wissen, dass sie dadurch Gottes Zufriedenheit, Gottes Wohlgefallen erreichen. Und Gottes Wohlgefallen ist ihr Ziel. Keine persönlichen Wünsche und Interessen oder Dank, Erwartung ist ihr Ziel. In dieser Welt gibt es weder Beispiele für solche Gäste, die wegen Allah ihre Reise unternehmen und keine weltlichen Interessen haben, noch gibt es solche Bewirter, die um Allahs Wohlgefallen sich um ihre Gäste kümmern und deswegen vor der Ankunft der Gäste sich darum bemühen, tagelang durch freiwillige Arbeit den Wald bewohnbar zu machen. Diese schönen Bilder sehen wir nur in der Ahmadiyya Muslim Jamaat, weil Allah und sein Gesandter gesagt haben, wir haben an den verheißenen Messias geglaubt, entsprechend diesen Anweisungen, weil wir versuchen, unser Versprechen einzuhalten, dass wir dem Glauben Vorrang einräumen vor der Welt. Jeder Kleine und Große und Frau und Mann und alt und jung dienen mit besonderer Hingabe. Und dieses Jahr wird man sich auch mit dieser Hingabe um die Gäste kümmern. Und die Berichte, die ich bekomme von den Freiwilligen oder über die Freiwilligen, es gibt auch solche jungen Männer, die Waqf-e-Azim machen, die
keine solche Erfahrungen gemacht haben bis jetzt या उनकी पहले इस तरह oder करवाई गई die nie darauf aufmerksam gemacht worden sind, जो अपने आप को die मुस्लिम करता है और समझता है कि मैं अहमदी हूँ. denkt zwar, dass er ein Ahmadi ist, मैं तो हमेशा ये कहा करता हूँ कि अगर über den sage ich immer, wenn किसी की जमात के काम की तरफ में तवज्जो है wenn er nicht aufmerksam ist auf die Arbeit für die Jamaat, dann liegt es daran, dass diejenigen, die die Aufgabe haben, ihn aufmerksam zu machen, ihre Pflicht nicht erfüllen. जो अपने आप को Aber es kann nicht sein, dass jemand sich als Ahmadi bezeichnet, कर किसी काम के लिए बुलाया जाए. wenn man ihn um etwas bittet für die Jamaat und er nicht kommt. सही रहनुमाई करना हमारा फर्ज है. Also es ist unsere Aufgabe, die Menschen richtig hinzuweisen, aufzuklären, und das ist auch unsere Aufgabe, hat auch Allah uns gelehrt, zu erinnern, richtig aufzuklären, richtig zu informieren. Dadurch kann man die Menschen verändern. Und nicht nur das, या तवज्जो न देने वालों को रहनुमाई और नसीहत की जरूरत है. dass die Schwachen brauchen diese Anweisungen, und es gibt auch neue Beigetretenen, die brauchen auch diese Anweisungen, diese Informationen und Aufklärung. गो इन नए शामिल होने वालों की अक्सरियत Viele dieser neuen Mitglieder अपने आप को खिदमत के लिए पेश करती हैं. stellen sich zur Verfügung für die Arbeit, nachdem sie die Beispiele der anderen gesehen haben, aber trotzdem ist es wichtig, dass man sie aufklärt. Und Kinder nehmen auch an dieser Arbeit teil, und es ist auch wichtig, sie anzuweisen, नए नौजवान खिदमत के लिए die, तवज्जो दिलाने से आगे आए हैं. wie ich sagte, durch रहनुमाई के लिए Erinnerung sind auch neue junge Männer gekommen für die Arbeit, चाहिए wie man also Dienst zu tun hat und wie wichtig dieser Dienst ist. Dafür ist Ermahnung wichtig, weil Allah gesagt hat, وَذَكِّرْ जिक्र فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. यानी याद दिलाता रहे Das heißt, erinnere sie, weil das Erinnern नफा बख्शता है. die Gläubigen अल्लाह ताला का कोई हुक्म भी हिकमत से खाली nützt. Kein Gebot Allahs ist leer von Weisheit. Also diese Erinnerung, बात को दोहराना ये रेपिटेशन नहीं समझना चाहिए. das ist keine Wiederholung, diese Erinnerung. Es gibt viele Mitarbeiter, अहमियत का अंदाजा और एहसास हो. die ihre Wichtigkeit erkennen, nachdem sie diese Erinnerung, diese Hinweise und Ermahnungen hören. होने के बावजूद Selbst wenn sie diese Worte bereits gehört haben, ये अपनी तवज्जो नहीं kann man die ja vergessen oder nicht mehr aufmerksam darauf. Und wenn man erinnert wird, dann wird man wieder aufmerksam. Und manche sagen das auch. Wir sind aufmerksam geworden durch die Ermahnung, durch die Erinnerung. बहुत से ऐसे हैं Wie ich schon sagte, diejenigen, die zur Jalsa kommen, nehmen weite Reisen auf sich, अल्लाह ताला ने und Dienst am Reisenden करार दिया और इनकी सेवा करार ist auch eine Pflicht für die Muslime, हमारे यहाँ für die Gläubigen. आने वाले मेहमानों का तकरीबन छठा हिस्सा जो यूके में जलसे में शामिल होते हैं Ein Sechstel derjenigen, die zur Jalsa kommen, दूसरे मुल्कों से sie kommen aus dem Ausland, um Anteil an den Segnungen der Jalsa zu haben. Aus Fernost, aus Pakistan, aus Indien, aus Afrika, aus Amerika, aus Südamerika, aus Europa. Also Leute kommen aus vielen fernen Ländern, und निस्फ मेहमान बाकी die Hälfte der Gäste जो यहाँ के sind solche, die aus verschiedenen Städten kommen, मुसाफिर aus dem Inland, und die sind auch Gäste, sind auch Reisende. बल्कि बाज बूढ़ों और कमजोरों और बीमारों के लिए Äh, लंदन से दीकतुल महती जाना भी
Für manche Ältere und Kranke ist es auch eine große Reise, von London nach Hadiqatul Mahdi zu fahren, und das ist große Mühe für sie. Also derjenige, der seine Arbeit freiwillig tut, इनके साथ Mitarbeiter ist, ये एहसास होना चाहिए कि हमारे der sollte dieses Gefühl haben, dass diese Leute sind Reisende, die sind Gäste, und wir müssen ihnen dienen und müssen sie gut behandeln. Es kann auch sein, dass die Gäste sich falsch verhalten, aber man muss dann Toleranz zeigen का मुजाहरा करते हुए हर शो und durch Geduld अपने फ़राइज़ अदा करने चाहिए. sollte jeder seine Aufgaben wahrnehmen. नबी की मिसाल देकर कुरान शरीफ में तवज्जो दिलाई. Im Koran hat Allah uns auf das Beispiel des heiligen Propheten, eines Propheten, nämlich Ibrahim, उसे सलाम का daran erinnert, wie wir Gäste zu bewirten haben. Und wenn der Gast kommt und Salam sagt, dann sollen wir das genauso auf das Salam erwidern, und wir sollten uns freuen und auf sein Kommen. Richtiger Friedensgruß ist möglich, wenn man sich freut, und es sollte nicht gedacht werden, dass dies nur für den Ahmadi-Gast gilt, sondern auch für Nicht-Ahmadi gilt. सिर्फ ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, ये देख रहे होते हैं Die Nicht-Ahmadis beobachten, wie die Menschen sich verhalten, ungeachtet der Tatsache, wie sie behandelt werden. Sie beobachten auch, wie andere behandelt werden. कि रखना चाहिए. Deswegen sollte man das immer vor Augen halten, dass wir die Gäste की तौर पर ऐसी खिदमत bedienen auf eine Weise, die wahre Freude verschafft. मेहमान से हमें इस तरह खुशी पहुंचनी चाहिए. Wir sollten uns freuen über jeden Gast, so wenn wir auf einen Verwandten, auf einen Freund freuen, wenn er uns besucht. Und wenn diese Freude ist, फिर ही da ist, हक भी अदा होता है. nur dann genügt man auch dem Dienst. और मेहमान नवाजी, करीबियों की खिदमत और मेहमान नवाजी Also die Verwandten, die Freunde zu bewirten, das tut ja jeder. ज्यादा प्यारे अगर किसी के हों तो उनके नखरे Wenn man Menschen sehr lieb hat, so erträgt man auch seine Allüren, खूनी रिश्ता न हो. seine, जब मेहमान आते हैं तो सलामती हासिल करने और wenn sie sich zieren sozusagen. Aber ने बताया कि जलसे के मेहमान हैं जिनकी कोई दुनियावी मुकासद नहीं होती. die Gäste, die zur Jalsa kommen, die haben keine weltlichen Ziele, weltlichen Interessen, सलामती und और आसानियों के मौके फराहम करने की जरूरत है जो हमें करने चाहिए. es ist also notwendig, dass wir ihnen Frieden verschaffen, कि अपने und wir müssen वसाइल के मुताबिक और alle unsere Möglichkeiten und Mittel की सहूलत हम मुहैया कर सकते हैं करें. aufwenden, सामने को इस बारे में um dem Gast zu dienen. इस किस्म की मेहमान नवाजी चाहता है. Möge Allah will eine solche Gastfreundschaft von uns. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der हमको समझने और इस पर अमल करने वाले थे. am meisten die Gebote Allahs verstand und sie auch umsetzte, er hat uns auch angewiesen in dieser Sache. मेहमान को तुम पर हक है. Der heilige Prophet sagt, ihr habt, die Gäste haben Rechte auf euch und ihr müsst diese Rechte erfüllen. Es gibt Beispiele, dass mehrere Gäste kommen und der heilige Prophet hat die Gäste unter den Sahaba verteilt und selbst auch einige Gäste mit nach Hause nahm. उन्हें अपने घर ले गए. Er nahm sie mit nach Hause und zu Hause erfuhr er, और मुशरूब dass nur wenig Essen da ist und Getränke da sind. से जब आपने पूछा Als er Hazrat Aisha fragte, कि आपकी इफ्तारी sie sagte, ich habe etwas Essen wegen ihrer Iftar, weil sie Fasten brechen wollen. Der heilige Prophet probierte etwas और उसको मेहमान को कहा कि अब तुम खाओ. und sagte dem Gast, er soll das essen. Der heilige Prophet
haben nur probiert, bestimmt, dass nachdem ich das gegessen habe, wird das gesegnet und die Leute ein segensreiches Essen bekommen und dann satt werden. Aus der Überlieferung geht auch hervor, dass dieses wenige Essen, das Hazrat Aisha brachte für die Iftar des heiligen Propheten, das war ausreichend für die Gäste. Der heilige Prophet hat seine Gefährten auch so erzogen und trainiert. Die Sahaba, die Gefährten waren immer bereit, selbstlos dem Gast zu dienen. Sie waren frei, wenn man genügend Mittel hat, dann ist man ja gerne bereit, dem Gast zu dienen. Aber wenn man Schwierigkeiten erleidet und begrenzte Mittel hat, dann Gäste zu bewirten, das ist schwierig. Und die Sahaba befolgten das Vorbild des heiligen Propheten. Und deswegen sieht man wundersame Beispiele von Gastfreundschaft unter ihnen. Es sind solche Beispiele, die auch Allah erfreute. Und Allah hat dies sofort während der Bewirtung des Gastes auch dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mitgeteilt. Das war Ehemann, Ehefrau, Kinder, über die Allah freute sich. Sie wurden gelobt von Allah. In einer Überlieferung heißt es, Hazrat Abu Huraira überliefert, dass ein Reisender zum heiligen Propheten kam und der heilige Prophet sagte schickte jemand nach Hause, für ihn Essen zu bringen und ihm wurde gesagt, zu Hause gibt es nur noch Wasser. Da fragte der heilige Prophet seine Gefährten, wer diesen Gast mitnehmen kann, und ein Sahabi stand auf und er nahm diesen Gast mit nach Hause. Die Frau zu Hause sagte, es gibt nur Essen für die Kinder, für uns gibt es kein Essen. Er sagte zu der Frau, leg Essen oder den Topf auf den Herd und mach Licht in der Öllampe. Und dann kam der Gast und sie haben nichts gegessen, beide, aber sie haben dem Gast das vorgelegt, aber davor haben sie diese Öllampe gelöscht, damit der Gast nicht sehen kann, dass sie nicht mitessen. Und der heilige Prophet sagte zu diesem Gefährten, Gott hat das gefallen, wie du dem Gast bedient hast. Und da kam auch diese Offenbarung. Das bedeutet, das sind reine, aufrichtige sie ziehen ihre eigenen Person vor. Also, das war die Vorgehensweise, was Gott gefiel, als sie wenig Essen hatten. Sie haben gesagt, der Gast könnte vielleicht denken,
er soll nicht so viel essen und seine Hand zurückzieht. Sie haben also gedacht oder sich ausgedacht, die Lampe zu löschen und damit der Gast nicht sehen kann. Der ja eine ehrenwerte Person ist, der nicht das Gefühl bekommt, dass die Menschen hier Schwierigkeiten haben. Und er ist ein Gast des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und den müssen wir ganz besonders behandeln. Also das müssen wir auch heute noch vor Augen halten. Während dieser Tage kommen Gäste, die Gäste des heiligen Propheten oder die Gäste des weißen Messias sind. Die kommen wegen der Religion. Zwar haben sie ein Ziel, aber haben verschiedene Situationen. Heute, wenn die Freiwilligen eingeladen werden, mitzuarbeiten, dann sagt man ihnen nicht, nehmt sie mit nach Hause. Das ist nicht die Situation, wie in der Zeit des heiligen Propheten war, wie die Situation der Gefährten war. Zu Hause ganz wenig, aber trotzdem sie opfern ihr Appetit und das Appetit ihrer Kinder und bewirten den Gast. Heute heißt es, sie sollen sich zur Verfügung stellen für die Jamaat, für die Gäste, und die Jamaat wird ihnen alle Mittel dazu zur Verfügung stellen und geben. Die Menschen also, die hier mitwirken, sie sind glücklich, sie sind glückselig, dass sie diese Aufgabe übertragen bekommen haben, die Gäste zu bedienen. Und ohne große Anstrengung, sie werden finanziell nicht belastet oder sie müssen keine andere Opfer leisten und Gäste bedienen. In Rabwa, wenn da die Jalsa stattfand, die Bewohner von Rabwa opferten ihre Ruhe für die Ruhe der Gäste und stellten ihre Häuser für die Gäste zur Verfügung, obwohl es gab ja Großküche, die immer in Betrieb war, haben Leute es von sich aus, also mit eigenen Mitteln, die Gäste beköstigt. Aber die Beispiele, die Sahaba zeigten, gibt es nirgends heute. In der Gegenwart sehen wir diese Beispiele im Leben des verheißten Messias al-Islam, als er für die Bewirtung der Gäste seine Ruhe opferte und er schlief ohne eine Decke in der Kälte, und um Essen vorzubereiten, hat er den Schmuck seiner Ehefrau verkauft, um Essen zu kaufen für die Gäste. Und die Sahaba opferten ihre Ruhe für die Ruhe der Gäste. Und der verheißene Messias hat auch oft gesagt, selbst, dass unsere Gäste müssen so, unsere Gefährten müssen so sein, unsere Freunde müssen so sein, dass sie anderen Vorrang einräumen. Es wird berichtet in einem Buch von Pir Sahib, der verheißene Messias hatte mir ein Bett zur Verfügung gestellt, und wenn Gäste kamen, dann legten sie sich auf dieses Bett, und ich legte mich auf den Boden, auf Gebetsteppich, und
nachdem ich eine Matratze auf dieses Bett gelegt hatte und dann kamen die Gäste und haben sich auf dieses Bett gelegt, auf dieses gemachte Bett, oder manche warfen meine Matratze auf den Boden und legten ihre eigene Matratze. Und jemand sagte einmal dem feisten Messias, Pir Sahib liegt auf dem Boden, und der feiste Messias fragte, wo ist das Bett? Der feiste Messias kam sofort raus und fragte mich, warum liegst du auf dem Boden? Es ist regnerisch und Insekten können kommen. Und er sagte, das kann passieren. Ich sage niemandem etwas. Wir haben die Aufgabe, sie zu bedienen. Der feiste Messias ging hinein und schickte ein Bett für mich, und ein paar Tage konnte ich dieses Bett benutzen, aber dann passierte wieder, dass jemand anderer dieses Bett benutzte. Dann sagte jemand oder informierte jemand den feisten Messias, und der feiste Messias schickte ein weiteres Bett, und dann wurde wieder ein drittes Bett besetzt. Der feiste Messias sagte letztlich, so müssen unsere Freunde sein. Sie müssen Gäste bedienen. Ich gebe dir eine Kette. Du kannst mit dieser Kette kannst du hochziehen, auf dem Dach hängen lassen. Das kann dann niemand besitzen. Aber der Maulvi Abdul Karim Sahib Sialkoti fing an zu lachen und sagte, es gibt auch Leute, die dieses hängende Bett auch herunterbringen. Und dieses Bett, das hoch hängt, besetzen können. Und Hazur sagte, dass ich habe bei einer Übersetzung gehört, dass ein Witz erzählt wurde, und bei der Übersetzung wurde das Witz als ein Punkt, als eine weise, erkenntnisreiche Geschichte erzählt, und bei der Übersetzung können solche Fehler passieren. Also es ist eine Anekdote und wurde bei der Übersetzung aber quasi präsentiert als eine geistreiche Überlieferung. Solche Fehler können also auch bei der Übersetzung passieren, sagt Hazur. Es gibt eine Überlieferung, die eine Lehre enthält für alle. Sheikh Yaqub Ali Sahib überliefert, einmal hat man vergessen, Essen für den feisten Messias zu bringen. Ich hatte meine Frau eindringlich daran erinnert, aber sie hat sie vergessen, aber die ganze Nacht war bereits vorüber. Und nachdem der feiste Messias viel gewartet hatte, fragte nach dem Essen, und man machte sich Sorgen deswegen, und Bazar war auch bereits geschlossen. Hazur wurde informiert. Hazur sagte, Sie brauchen sich keine Sorgen zu machen. Schau auf dem Tuch, als wir diese Essenstücher sahen, da waren einige Brotreste, Brotkrümel. Der feiste Messias nahm diese Brotkrümel und aß sie. Und das ist eine Lehre für unsere Mitarbeiter. Unter bestimmten Umständen, wenn sie kein Essen bekommen, dann sollte man sich keine Sorgen machen, sondern Opfer leisten. Es wird berichtet, Sheikh Yaqub Ali Sahib, das zeigt, dass es etwa eine Kleinigkeit ist, aber das zeigt, wie zwanglos der feiste Messias war. Man konnte neues Essen kochen und jeder hätte sich gefreut, aber der feiste Messias wollte das nicht, dass die Leute zu später Stunde dazu zu bringen, dass sie Essen für ihn machen. Und er befragte auch niemanden und zog niemanden zur Rechenschaft.
Und durch sein freundliches Wesen zerstreute er auch die Unruhe der anderen, die besorgt waren darüber, dass der falsche Messias kein Essen bekommen hat. Also die Mehrheit unserer Mitarbeiter, die zeigen gute Beispiele, gute Moral, aber sie sind freundlich, aber es gibt auch solche, die sich beklagen. Die sollten also das immer vor Augen halten, aber die Leiter der Abteilungen und die Leiter der Abteilungen der Bewirtung von Gästen, sie sollten sich auch um ihre Mitarbeiter kümmern und wenn sie also ihre Aufgaben erledigt haben, dass sie auch ihr Essen zu sich nehmen können. Es gibt eine grundlegende Anweisung, die der verheißene Messias uns gegeben hat. Die sollten sie sich immer vor Augen halten. Der verheißene Messias sagte über die Gastfreundschaft: Ich denke immer, dass kein Gast irgendwelche Probleme hat und dazu ermahne ich auch. Man sollte dafür sorgen, dass dass es dem Gast gut geht. Das Herz des Gastes ist wie ein Spiegel und kann durch einen kleinen Stoß zerbrechen. Also deswegen setze ich mich zu den Gästen und aß mit ihnen zusammen, aber seitdem ich krank bin und Diät zu mir nehme, kann ich das nicht. Deswegen, jeder darf seine Schwierigkeiten mir vorlegen. Manche sind krank, für die kann Diätessen zubereitet werden. Also sie sollten sich immer, sagt Hazur, vor Augen halten, dass niemals ein Gast irgendwie emotional verletzt wird. Immer müssen sie gute Moral, Freundlichkeit zeigen. Und wenn jemand sich beklagt, man sollte dann nicht trocken und harsch reagieren, sondern versuchen, seine Schwierigkeit zu lösen, sein Problem zu lösen. Am Ende will ich auch sagen, durch die Gnade Allahs, viele verschiedene Abteilungen haben gut trainierte Mitarbeiter und sie verstehen ihre Aufgaben und sie kennen die Technik der Arbeit, aber wenn man zu viel sich verlässt, dann kann dadurch Schwierigkeiten passieren. Sie sollten sich verlassen, aber deswegen sollten sie trotzdem alle Einzelheiten überprüfen. Und das Zweite ist die Sicherheitsabteilung. Die sollten sehr aktiv sein und wachsam sein, so wie die Jamaat bekannt wird in der Welt und die Jamaat Fortschritte macht. Man leugnet das Falsche mit Mut und Tapferkeit und zum Beispiel es gibt viele Extremisten, die Dinge sagen und sie bringen den Islam in Verruf und die Jamaat leugnet das und lehnt das ab. Wenn man solche Worte offen sagt, dann gibt es auch Gegner, die Zahl der Gegner und Neider nimmt zu und die Pläne gegen die Jamaat nehmen zu. Deswegen diese Abteilung Sicherheit sollte bereits jetzt wachsam werden. Bereits jetzt sollte die Arbeit beginnen, aber Sie dürfen nicht vergessen, neben der Sicherheit, wie ich schon sagte, die Freundlichkeit sollte nicht zu kurz kommen. Überall, wo Prüfungen sind, Checkpoints sind, da sollten die Mitarbeiter freundlich sein. Sie sollten nicht Kinder überall sein, sondern erwachsene Menschen, verständige Menschen. Und vor allem bei all diesen Aufgaben sollten Sie beten, dass Sie ihren Aufgaben gerecht werden können. Diese Aufgaben
sind möglich durch die Hilfe Gottes. Und wenn sie Gnade Gottes zu empfangen, ist das Gebet sehr wichtig. Genauso wir, nicht nur die Mitarbeiter, sondern wir alle sollten beten, dass Allah uns in die Lage versetzt, die Jalsa rechtzeitig vorzubereiten und alle Gäste ihre Ruhe und ihre Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر